Innerhalb der BImSchV wurde festgelegt, dass moderne Einzelraumfeuerstätten Grenzwerte von Schadstoffen im Abgas einhalten müssen. Hierbei gilt, die festgelegten Grenzwerte liegen hier bei 2 Gramm Kohlenmonoxid pro Kubikmeter Abgas und 0,075 Gramm Feinstaub pro Kubikmeter Abgas. Kachelöfen müssen einen Wirkungsgrad von 80% vorweisen, alle anderen Anlagen von mindestens 75%. Nun Ende 2024 die Übergangsfrist für Anlagen, die zwischen 1995 und dem 21. März 2010 in Betrieb genommen wurden. Der Gesetzgeber regelt hier also keine neuen Dinge, sondern es tritt ein bereits vor vielen Jahren geschlossenes Gesetz in Kraft. Das Ziel ist durch die Reduzierung des Schadstoffausstoßes die Luftqualität zu verbessern.